Jetzt komme ich viel zu nahe her. Uiuiuiuiui. Nein, es hat gerade gelangt, mir verreiss. Die dummen Siech. Also jetzt probiere ich es vom Wasser. Komm, was soll's. Und das mal eine Mischung. Wobei, es ist, nein, hin und her, ich bin sehr rissen. Das Problem ist mit dem Alarm. Wenn sie Alarm einschalten, dann kommt Verstärkung und dann wird es dann schwer haben. Darum eigentlich die Teils zerschießen und dann angreifen. Ja, ich glaube jetzt eben, es ist noch alles nicht. Jetzt hier war doch noch einer gewesen. Ja, voll, den sehe ich von hier nicht. Ja, easy. Wir können mittlerweile auch relativ lange unter Wasser sein. Mit irgendeinem so einem blauen Getränk kann man sogar machen, dass man noch länger unter Wasser kann sein kann. Also voll chillig. Zum Glück auch. Schnell schauen, da haben wir, glaube ich, ein bisschen Sichtschutz, ja. Also ja, voll, da ist der Kasten, glaube ich. Nein, scheisse. Ich muss noch von der anderen Seite angehen. So, sneaky, sneaky. So. Ja, voll, es zeigt mir sie auch an mit diesen Lautsprecher-Symbolen. So. Jetzt ist das eigentlich nur noch einer, den ich dort ausschalten muss. Ist der Typ vor am MG? Oh, das wäre aber auch ein schöner hier. Let's get this shit done. Wenn ich mit dem MG die Sache würde verrupfen. Ist da noch einer gewesen? Nein. Da muss irgendwie oben sein oder so. Gut. Ui, ui, ui. Jetzt einfach nicht schnell. Da kann ich nehmen und dann nach hinten ziehen und das hat man da gar nicht gesehen. Come on, guys. Schön. Jetzt kann ich doch hier irgendwie rüber, ja. So. Ui, ui, ui. So. Da auch. Gut, solange das niemand schnallt. Der Alarm ist hier oben. Ah, das wäre die schönste Taktik gewesen. Natürlich hier oben die zwei nehmen, den Alarm komplett ausschalten. Den hat mich gar niemand bemerkt. Aber das ist in dem Sinne nicht so tragisch. Okay, ich sehe mehrere Gegner. Der mit der RPG ist weg. Ist auch weg. Nein, gar nicht. Oh shit, leer geschossen. Gut, dann verziehe ich mich jetzt hier wieder. Positionswechsel. Ja, nein, das ist ein Waffenwechsel. Ja, die Tastatur hat eben auch schon Vorteile. Shit, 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 shit. Was ist jetzt da explodiert, Mann? Da ist einer, nein, oder? Ja, schau jetzt. So, Headshots, immer schön. 50! Okay. Die geben mehr Erfahrungspunkte, die Typen, oder? So, hure allein geschossen, keine Ahnung, was die hat getroffen, aber es hat sie getroffen. So. Ja, nein, kommt doch schon Verstärkung, oder was? Oder? Oh ja, oh ja. Ah, schön, jetzt habe ich es gerade eingenommen. Jetzt kommen dann meine Tatau-Kollegen hoffentlich gerade. Ja, voll, da kommt schon ihre Karre. Und dann unterstützen mich die vielleicht gerade. Ja, jetzt ist der Gegner verschwunden einfach. Sag ich auch nicht nein. Also, ja. Um ganz ehrlich zu sein, ist es eigentlich so, dass ich jetzt schon beim ersten Kundschaften bin ich eigentlich relativ aggressiv vorgegangen für meine Spielweise. Ich bin sonst wirklich immer der Sneaky Kiki, wo gerne halt ohne überhaupt nicht mehr erkannt zu werden, reinzieht. Ja. Aber das kann vielleicht auch ein bisschen langweilig sein für gewisse, darum hole ich jetzt schnell die zwei Pyromanen. Yep. Die Höhle ist da hinten, das ist nicht allzu weit entfernt, das sollte eigentlich easy sein. So, ab ins schöne Nass. Ins kühle Nass. Da bin ich schon noch froh, dass auch die Flammen gelöscht werden, wenn man brennt. Was ich jetzt weniger froh bin, ist, dass ich jetzt schon wieder komplett verarscht wurde. Oder ich sollte einfach auch zuerst auf die Karte schauen, bevor ich irgendwelche Annahmen treffe. Ja. Aber eben, vielleicht können wir uns da irgendwie über diesen Fels überbeschissen, weil es geht eben auch schon, wenn man so ein bisschen dort hüpfen, dass man Bei gewissen Steilhängen raufkommt, wo eigentlich sonst nicht würde gehen, wenn man nur läuft. Also, jetzt hoffe ich auch nicht gerade auf eine riesige Gegnermenge zu treffen. Aber es ist eben schon noch cool, dass es auch einen Indikator gibt. Es ähnelt ja sehr dem von Call of Duty, wenn man angeschossen wird, woher das Gegner kommen, woher das sie einem sehen. Er wird eben auch noch angegeben, ja, logischerweise, wie fest dass sie einem sehen. Da sind Gegner, fuck. Hoffentlich lenkt das als Deckung. Sie haben schon dumme Siechen. Sie haben schon dumme Siechen. Gut. Da hinten wäre es auch, hä? Schnell schauen, dass ich hier einfach runterflitzen. Schön am Hang bleiben, weil es braucht aber nicht viel und er springt schon ein bisschen und dann ist schon ein ganzes Lebenskästchen weg. Aber man bekommt ja auch Führung. Shit, schon wieder eine Karre. Ah, der fährt irgendwie oben durch, oder? Ja. Man bekommt ja mit der Zeit dann eben auch die Fähigkeitspunkte, um mehr von diesen Lebenskästchen zu haben. Also das ist schon extrem hilfreich. Aber eben aber eine gewisse Höhe runterfallen und man ist tot, egal wie viel Leben das man hat. Langt das echt für einen Wingsuit? Ja, yeah, ganz geil, ganz geil. Weil so ist man natürlich massiv, massiv schneller. Und wenn man den Fallschirm auftut, bekommt man schon noch so ein bisschen einen Aufschwung, logischerweise. Also, schau jetzt. Hey! Friendly? What the fuck, wer hat mich jetzt gesehen? Wer zur Hölle hat mich jetzt gesehen? Oh shit, da unten ist so ein Typ. Da ist auch einer. Okay, das sind ganz reguläre Soldaten. Okay. Oh, da ist auch noch einer. Das ist ein... Oh ja, das ist so ein Juggernaut-Typ, Mann. Hey, nein, jetzt bin ich aber eigentlich viel zu nahe hierher gekommen. Also gut, die scheinen hier einfach irgendetwas zu patrouillieren, aber so wie ich das Game kenne, gibt es sicher auch noch einen zweiten Eingang. Dort ist auch noch einer. Okay, das ist auch ein regulärer. Und sie haben ja gesagt, die zwei Pyromanen verstecken sich irgendwo mit drinnen. Was ist das, ein Panzer? Ja, voll. Hey, nein, ich bin so gespannt, ob man eben noch dickeres Geschütz fahren kann und vielleicht eben sogar auch einen Helikopter. Weil es gibt ja Helikopter, man fliegt hier mit. Es gibt auch, ja, gratulieren, schön klettert hier. Es gibt ja auch Flugzeuge, Wracks offensichtlich, aber auch solche, wo man mitfliegt. Ja, das ist schon dick, die Brummer, aber ich denke, mit dem Explosivgeschoss könnte ich dem ziemlich schnell Schmerzen bereiten. Also jetzt bin ich auf dem Bunker oben drauf in dem Fall, offensichtlich. Und der kommt schon, ja nein, das ist ein normaler, gut. Und ich muss offensichtlich hier rein. Irgendwann rein. Die Eingänge werden schön abgedeckt. Ah, der ist jetzt sogar reingelaufen. Oh wow. Kann ich echt hier die mit einem Schuss erledigen? Was sind das überhaupt? Sind das dicke? Nein. Also, wenn ich jetzt hier schön line up. Dann muss ich auch noch ein bisschen zurück. Geht's da noch einmal? Nein, da geht's noch mal rauf. Scheisse, ich muss noch ein bisschen weiter runter. Egal. Das könnte schon gehen. Und dann können die Chefs rauskommen und die können dann kann ich mich gut verstecken. Zwei zusammen, oder? Yes! Und das hat jetzt nicht einmal jemand gemerkt. Mich verreisst. Also da auch noch. Nein, nein, daneben. Okay, jetzt heisst es pissen. Das war möglichst schnell gerade. Weil die Juggernaut-Typen, das sind harte Siechen. Der ist ganz allein unterwegs hier oben, okay. Jetzt weiss ich mich von dort her nicht gesehen. Dann vielleicht sogar das Licht ausknipsen, dort durch, nein, jetzt nicht. Aber von hier sicher. Yep, also gut. Aber es lohnt sich ungemein, die Sicht vorher zu markieren. Jetzt haben wir hier die zwei Juggernauts. Wow, das sind ja noch richtig viele hier. Zwei Juggernauts habe ich eben noch keine Fähigkeit, sie fertig zu machen. Oder doch? Ich weiß gar nicht einmal mehr, was ist. Naja, was soll's. Also, die sind offensichtlich in der Höhle drinnen. Und da ist offensichtlich draussen am Warten. Jetzt gegen den kann ich aber keinen Takedown machen. Seht ihr? Ja, oh, ich werde gesehen, ich werde gesehen. Little boy shouldn't play with guns. Jetzt bin ich hier in einer Sackgasse. Hier, nein, das ist schlecht. Holy crap! That's good. Empty your Hey Jungs, wollt ihr mich jetzt verziggern? Also gut, ich muss mich schnell verziehen hier. Wow, der hat also noch recht einiges ausgehalten. Und schön, wie alles brennt, das ist nicht schlecht. Also jetzt nehme ich den Dickfisch und versuche, die Sicht gerade in die Luft zu ziehen. Out of my way. So, ja, da schaut hart rein. Shit. Weißt du, breche ich da überhaupt? Nein, offensichtlich nicht. Für den ist auch noch einer. Ah, da ist ihr Ding. Ihr Höhle. So, oh, da ist wieder die, hä? Ja, was soll's? Was soll's? Ich bin jetzt gerade tot. Fuck! Hinten dran ist auch einer! Nein! Fuck! Hey, nein, ist das. Ah, shit! Ja, man darf es nicht unterschätzen. Man darf es nicht unterschätzen. Also. Meine vorsichtige Art und Weise hat mir grad gar nicht gebracht. Hä? Jetzt bin ich auch fast ein bisschen unschlüssig. Vielleicht ist da innen des Rätsels Lösung. Leider nicht. Wäre geil gewesen, wenn durch eine versteckte Falltür. Weißt du, es muss sicher nur einen anderen Eingang geben. In diesen huren Bunker. So. Und vorhin sind sie von hinten gekommen. Was heisst das? Sind die da unten positioniert, oder? Hat es da eben auch irgendeinen Ausgang oder so? Ah, schau, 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 das sieht nach einem Bunker aus. Ja, aber. Aha. Das ist nur ein einzelnes Element. Ja, wo man offensichtlich nie rein kann. Schade. Eigentlich hätte ich diesen Funkturm zuerst sollen reinnehmen sollen. Das ist der hier oben, hä? Damit ich ein bisschen besseren Überblick habe. Ja, aber das ist verdammt weit weg. Fuck. Also, dann machen wir den Ultra Sneaky. Oh shit. Oh shit. Also, der wird spannend. Ja, seid ihr ein bisschen am Yeah, it won't Nein, die always be Texte easy. ja. That last contact we had, Das ist jetzt richtig dumm gewesen, ja. Offensichtlich richtig dumm gewesen. Time to roast the pig! Oh nein, Flammenwerfer. Fuck it, hey. Hey, nein, Jungs, das wird der Knackfisch, hey. Das erstaunt mich jetzt ohne Ende. Und die PP90 ist für einen Anus. Jetzt muss ich dickes Geschütz einsetzen. Hey, nein, da brennt ja alles. Die haben sich selber umgebracht, hä? So, komm. Kratz endlich ab hier. So, gut. Was? Hey, nein! Hä? Das ist jetzt strange. Ist das jetzt echt der gewesen, wo ich haben müssen mit dem Messer rumlassen? Aber. Oder ist echt der ins Feuer reingesäckelt und die Tür verbrannt? Ja, die Möglichkeit besteht natürlich schon auch. Okay. Da ist zu, hä? Das kann ja sein, dass das nachher aufgeht. Gut. Dann machen wir das jetzt schnell anders. Schnell schauen. Ah, schau, ja voll! Ja voll! Hey, nein, aber wie soll das gehen? Abfahren. Und eben, meines Wissens kann ich die Siecher gar nicht messern. Sprengen kann ich das offensichtlich auch nicht. Also, dann nehmen wir jetzt mal schnell den hier hinten. Oh, da ist ja auch noch einer. Ist das auch noch? Nein, das ist ein regulärer. Schön locker bleiben, ja? Es ist herzig, wie sie hier ihre Kreisli ziehen. Sie zwei gehen auch wieder zusammen ein bisschen umgehext. Ist der drinnen im Bunker? Nein. Dann nehmen wir uns den Burschen. So. Ja, Pause, jetzt sind sie wieder am Schnürreln. Es gibt einen schönen Sniper. Abschuss. Line up. Ah, der Fette ist auch dort. Shit. Wieder noch zu weit oben offensichtlich. Dieser Fett ist dort hinten. Hey, nein, das ist alles verdammt. Okay, der hat schon mal geklappt. Jetzt werden die zwei sich auch kreuzen. He? Aha. Sobald das der Gelb vorbei ist, werde ich der Rot. Ja, was werde ich mit dem machen? Versuchen, fertig zu machen, aber das Problem ist, der hat voll. Jetzt einfach der hat voll der Helm. Also da, ja, voll da nicht mögen. Da hat es mir nicht einfach gemacht. Gut, jetzt diesen fuckt du die ganze Gegend ab, das ist eigentlich nicht so stressig. Ui, ui, ui. Wer sieht mich jetzt hier genau? Der Typ hier. Shit. Advancing, cover me! Wow, den habe ich nicht einmal gesehen. Huere geil. Der Autokill. Der ist cool, der Move, der gefällt mir. Also. Jetzt, wo ist der Asi? Hey, da brennt ja alles. Alles. Der geht in den Bunker rein, oder? Cool. Da sehe ich aber mehrere Ziele. Die sind hier scheinbar gerade beim Eingang. Oh, das ist dick. He? Und das sind dort noch andere drin. Ja, dort sind wirklich noch andere drin. Es kommt dick zuerst raus. Hey, nein, fuck you. Das wollte ich eigentlich nicht wollen. Wo ist auch Feuer? Ja, okay. Okay. Ja. So. Jetzt nochmal eine Spritze einwerfen. Und dann. Hey, nein, so brenne ich komplett. Ich bin tot, ich bin tot. Hey, nein, wie habe ich jetzt das können überleben? So, jetzt räuchere ich zuerst die Penner auf. So. Ah, das ist auch ein Jungle. Shit. Falls es so ein Bösewicht ist, hat jetzt einer mit dem Messer gehabt. Der andere ist ja noch draußen. Mit dem Flammenwerfer hin. Blödes Siech, Mann. Von vorne kann ich mit dem nicht nähern. Also ich muss schauen, dass ich ein bisschen kann verschwinden. Genau. So. What the? That's it. Waste your bullets on. Also gut, cool. Oh nein, der explodiert jetzt gerade. Nein. Nein, das ist nicht mehr. Wow. Härter Fisch gsi. Wirklich härter Fisch gsi. Das ist die Frage, wie viele das hier noch drin sind. Nur noch da. Jetzt hat er schon etwas gesehen, ja? Schon einfach ein bisschen drum herumdrehen, reinmessern und dann geht das schon. Jesus, hey. Also, ganz ehrlich, das sind die härtesten Typen zum Killen gewesen bisher. Aber es ist auch so, dass ich jetzt auf dieser Insel wirklich noch fast gar nicht gespielt habe. Außer am Anfang das kleine Pokerturnier. Ja. So. Da liegt noch schön Geld rum. Sauber. Jetzt frage ich mich einfach ganz ehrlich, wo ich jetzt hier noch herkomme. Da geht es jetzt noch recht weit rein, hä? Was haben die hier für eine hure Station? Hey? Es kann sein, dass ich in eine Mission hier noch rein muss. So. Häuser, die verschlossen sind, sind meistens auch Teil der Mission und werden dann halt erst dann geöffnet. Nein. Das darf nicht wahr sein. Also es hat wirklich noch einen anderen Eingang gegeben, logischerweise. Ausgezeichnet versteckt, hä? Ist das da Dive? Nein. Ja. Da oben ist eine Brücke. Wow. Und hier kann man irgendwie unten durchziehen. Spiegelung auf dem Wasser, lol. Aha. Ah. Da kann man so ein bisschen ungesehen durchziehen, oder was? Jetzt bin ich aber schon gespannt, wo das herführt. Es ist damit zu rechnen, dass wir auf Gegner stoßen. Da ist der Ausgang. Und du. Aber ja, da muss ich auch wieder ehrlich sein in dem Sinn. Oder was heisst schon ehrlich sein? Ich liebe es, so in Höhlen rumzuschleichen. Zeug finden und so. Und ich finde es mühsam, wenn man gezwungen wird. Aber so, wie es jetzt hier gemacht ist, es ist exzellent. Und dann eben, klar, es sind alles Steine und farblich und Zeug und Sachen, aber keine Höhle gleicht der anderen. Keine Höhle gleicht der anderen. Und ich weiss nicht genau, in welchem Game dass ich das letzte Mal können sagen konnte, wo so Ausmaß hatte. Und auch wie die Häuschen und alles eingerichtet sind. Ganz geil. Das ist weniger geil. Halleluja, das sind richtig viel. Alles so ein bisschen normale, aber schon Psychos. He? Also ich denke, mit ein paar Mollys und mit genug Feuer aus meiner Maschinenpistole könnte ich hier einiges ausrichten. Diese Säckle, der, der abhauen, den muss ich holen. Sonst verrotet mich der. So. Also, ja, das ist jetzt nicht einmal so schlecht gegangen gegen so viele Gegner. Klar, man hätte jetzt natürlich leichtsinnigerweise können probieren, die sich silent abzuschnitzen. Aber da wähle ich schon lieber mich Methode und drehe voll durch. Jetzt ist doch einfach die Frage, wo sind wir jetzt hier eigentlich? Jetzt bin ich nicht sicher. Ich hätte jetzt gedacht, dass das Lager etwa da war. Ich wollte euch jetzt hier nicht allzu lange noch auf die Folter spannen. Ich habe gemeint, solche brauche ich. So Büffel. Bin aber nicht sicher. So, ja, und ich bin schon wieder abgelenkt, ihr seht's. Ganz cool, das Game, ganz cool. Okay, die haben sich schon richtig weit, ja, voll davon gemacht. Zieht es rein, weil ich ist auch jetzt der Angeschossene. Ist auch das der Angeschossene? Jawohl, das war nicht gut. Ja, ich kann das Zeug dann immer noch verkaufen, wenn ich es nicht brauche. Von dem her passt es gut. Jetzt holen wir uns noch geschwind den. Dann holen wir uns noch einen letzten Outpost. Ja, eigentlich tue ich schon nicht gerne einfach so Tiere töten. Aber es ist ja in dem Sinne für einen guten Zweck. Wobei, etwas daraus herzustellen, ist nicht zwangshaft ein guter Zweck. He? Gut, schade, da hat es nach einer Höhle ausgesehen. What the fuck ist das? Ah, das ist nur irgendeine Spiegelung oder so vom Wasser. Okidoki. Da jetzt Gegner. Zwei sehe ich. Das scheint mir. You know what I Das need? ist der dritte. I need a good bed. Was ist ein gutes Bett? Was soll jetzt das? Hey, offensichtlich. Offensichtlich kann ich dort schön machen. Schön, habt ihr gesehen, das war jetzt ein Combo gewesen, aber das hat jetzt nur 60 gegeben. Oh. You're outgunned! Position wechseln. Was aussagt, Mann? Du schon mal Mollys Gesicht, du Asi? Nein, sie bluffen auch hure, dass sie stark sind. Nein, sie sind wirklich stark. Fuck. Also gut, jetzt ist fertig mit Bläuscheln. Er muss nachladen, shit. Nein, ich verzettel mich da immer in drüber. Hoffentlich kommt jetzt kein Support. Okay, come on. Ja, eben. Die Maschinengewehre, also ich empfehle sie wirklich. Es ist zwar wirklich nicht so schnell logischerweise beim Rumsäckeln, aber im Kampf dann, vor allem mit schnell nachladen, zieht nach rein. Es ist sehr bringend. Oh je. Wieder für nichts, hure Gewalt und alles. Aber es hat nicht so schlecht funktioniert. Wichtig ist einfach, dass ihr genug von diesen grünen. Hey, was geht jetzt da ab? Wo sind die? Dass ihr genug von diesen grünen, ja, Gräsli habt. Also nicht Weed, sondern die grünen Gräsli, die es gibt. Damit ihr dann immer wieder könnt das Leben auffüllen halt. Das ist essentiell. Das ist essentiell, hey. Wieder fast abgekratzt. Gut. Also. Irgendwie die PP90 M1 ist, oder wie sie hier immer heisst, ist sehr schwach. Empfehle ich jetzt gerade niemandem. Also, Buggy ist immer schön. Ich sage zwar die ganze Zeit nur noch, nur noch, nur noch, aber so läuft es mir eigentlich konstant. Und dann bin ich plötzlich wieder 3 Stunden am Zocken gewesen. Die Freundin ist aber auch noch teilweise begeistert, logischerweise. Aber was ich noch cool finde, ich kann auch immer wieder etwas erzählen. Und es ist jetzt nicht so, dass es sie wahnsinnig interessiert, da muss man sich keine Illusionen machen. Aber gleich, also ich meine, im Call of Duty, ja klar, eben, keine Ahnung, irgendwie wieder mal ein Game gemacht, wo ich komplett auf die Fresse bekomme. Oh, schön. Kannst du im Wasser noch fahren? Ja, schade. Verkackt. Aber hier hat es wenigstens auch noch die Story und alles, also. Mal, das Game ist rundherum gelungen. Ich hoffe, dass sie da auch irgend so etwas DLC-mässiges machen. Gehört hat jetzt noch nichts und klar, da kann man jetzt wieder sagen, Geldhuren und so, das stimmt auch. Das zahlt man dann noch einmal mehr, aber auf der anderen Seite das Game, das einem gefällt, also da bekomme ich sehr gerne neuen Content. Hey, ja eigentlich. Fuck it! Jetzt habe ich auf die Uhr schauen vor mir. Ich soll sagen, dass ich keinen Blass habe, wie spät das ist. Und dann säcke ich hier in eine Gegnerherde drin, das gibt's ja nicht. Was, jetzt ist der 3? Was? Okay, also, ich muss dann wirklich fertig machen. Da hätte ich den Tiger können befreien, wäre natürlich auch noch cool gewesen. Mach ich jetzt. Der soll dich angreifen. Komm raus, Tiger. Komm, Tiger, raus mit dir. Raus mit dir. Hey, sie ziehen ihm so schnell Leben ab. Macht der jetzt nichts? Jetzt habe ich gehofft, dass. Ha! Ein Büffel! Jesus Gott, bin ich jetzt verklüpft. Chills, Junge. Chills, Junge, Mann. Ich will dir nichts machen. Die sind jetzt mit dem Tiger beschäftigt, das ist optimal. Manni noch Mund, Mann. Hey, was ist da passiert? Wieder ein paar einfach gestorben, ja. Leid. Sie sind einfach schon Wichser, die Bösen hier. Ah, der wär nöch. Der wär nöch, wenn ich nur irgendwie könnte hier raufklettern. Und ein Versuch, den ich wagen. Da hat sogar einen Weg. Yes. Weil dann habe ich dann wiederum einen Vorteil, in dem, dass ich das Gebiet schon besser kann erkennen. Ups, scheisse, der hat nicht gelangt, trotz dem Hüpfer. Aber ja, dort, wo immer ein bisschen mehr Vegetation ist, Gras und so, könnt ihr sicher sein, dass ihr dort auch ein bisschen Grip habt zum Auflaufen, um es mal so zu sagen. Nackter Stein ist häufig rutschig. Also, die Sonne geht jetzt gerade unter, jawohl. Ein weiterer Tag neigt sich am Ende zu. Es wäre noch cool, wenn man er würde mitteilt bekommen, wie viel Zeit das mal gebraucht hat. Also wie viele Tage oder so. Weil es scheint ja offensichtlich keine Rolle zu spielen. Man kann so lange umziehen, wenn man will. Was ich ganz geil finde, weil ein Zeitlimit in irgendeiner Form wird das Game in meinen Augen komplett versauen. Es gibt ein paar Missionen, ja. Vor allem die Medizinfahrten, die ja ein Zeitlimit haben. Kann ich mich jetzt hier einfach hochziehen, oder was? Oder kann das sein, dass ich hier vielleicht muss? Ah, mit der Zipline, ja, okay. Ja, mir überlegt, vielleicht müsste ich auch an einen höher gelegenen Punkt und dann irgendwie mit dem, keine Ahnung, eben Delta-Segler oder mit dem Wingsuit. Hätte ich mir auch vorstellen, aber ja, das passt gut so. Jetzt, okay, zum Glück jetzt noch so eine Plattform. Aber es hat auch nicht so hingerfotzige Sachen, die man ein bisschen früher drücken muss, damit man nicht gerade neu reingeht oder so. Es ist also wirklich, es ist angenehm zum Spielen auch. Ja, genau. So, ich tue mich hier jetzt angenehm. Wow. Eigentlich hätte ich es auch aufnehmen, wie manchmal, dass ich Wow sage. Oft. Und nicht nur, wenn ich aufnehme, für euch Gameplays zu zeigen, sondern eben auch, wenn ich selber am Zocken bin. Es ist nicht so, dass ich gross selber mit mir am Reden bin, aber eben wie gesagt, zum Teil geht es einfach nicht anders. Es ist wirklich wunderschön. Und auch von der Ästhetik und so, also die Leute, die hier dran gearbeitet haben, die verstehen wirklich etwas von ihrem Fach, wenn es jetzt um realistische Darstellung geht. Ich weiss jetzt nicht, wieso dass ich jetzt plötzlich 60 Bilder wieder hatte. Jetzt ist es wieder auf 30 gesunken. Gut, ich habe Himmel hochgeschaut. Ja, das ist ein bisschen weniger zum Berechnen. Ja. Okay, genau, das ist das Letzte, was ich jetzt noch mache, versprochen. Das Dörfli, das wir als erstes gesehen haben, reinnehmen. Oh, das ist eine Grabstätte. Okay, interessant. Also, Dörfli rein. Dörfli rein. Das ist dort unten, wo ich jetzt her schaue, wenn ich mich nicht täusche. Nein, das ist dort unten, gut. Jetzt ziehen wir schnell dort her. Schon wieder neue Waffen bekommen, das ist aber auch cool. Ein neuer Sniper. Oh, nice. Nein, jetzt verschießt es schon wieder ein bisschen, oder? Nein. Gut. Schon sehr schnell einen Überblick verschaffen. Wow. Das ist definitiv ein Überblick. Da ist ein Juggernaut, hä? Jawohl. Und dann haben wir hier auch mehrere Ziele. Sind wieder ein paar am Pläuderle. Hier haben wir auch noch einen. Kommen wir fast noch schon. Jawohl. Und dann ein zweiter. Okay, die sind eher am Chillen. Der Jug ist so ein bisschen am Rumlatschen. Jetzt versuche ich eigentlich hier von hinten drauf zu kommen. Ohne mir das Genick zu brechen. Gut, das ist schon mal nicht schlecht gelaufen. Okay. Scheiße, jetzt wäre geil, wenn ich den Double Takedown hätte. Das ist, glaube ich, der hier, oder? Oh, den kann ich sogar jetzt schon lernen. Oh, Jungs, das gibt ganz einen schönen. Aber ja, das macht er automatisch sogar. Ganz geil. Okay. Was ist der hier? Yes. Auch cool. Der Heavy fertig machen. Hey, nein, das lohnt sich ja unglaublich, die Skills. Hinger und dann zack. Yeah. Tief rein, okay. Also, ihr seht, es gibt nicht mehr viel, die ich noch nicht auswählen kann. Besser gesagt, ist das der einzige hier jetzt. Also, yeah, das wird sehr unterhaltsam. Also, zuerst die. Zack, der zweite auch noch. Yes, coole Sache. Von dem hinten. Chucky fertig machen. Yeah, hey, nein, das gibt Punkte ohne Ende. Da ist noch ein Sniper. Ja, ich glaube, der schnallt auch nicht. Der scheint voll in seinem Element zu sein. Ja, Junge. Du hast dir zu lang überlegt. Hey, nein, das ist wunderschön gemacht. Die sind alle hure geil positioniert gewesen. Jetzt ohne Shit. Da höre ich noch neu mit Tiger. Noch schnell den Alarm deaktivieren, dass mir da nichts passieren. Gegner, fuck! Gut. Menge hat es, glaube ich, nicht mehr. Vermutlich noch einer oben innen. Ja. So, gut, jetzt ist da noch so ein. Ah, schau, das hat schon wieder gelangt. Cool. Ja, bis auf die letzten zwei, das ist ein bisschen unglücklich gelaufen, aber sonst, hey, optimal gewesen. Ganz geil. Und dann gibt es auch viel mehr Erfahrungspunkte natürlich noch. Und ja, ich muss jetzt echt langsam mal Schluss machen. Meine Kehle ist trockener als irgendwie die Sahara. Und ja, ich denke, ich habe jetzt genug Videomaterial für das Moment. Ja, das war es von meiner Seite. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Trotz der Fails, aber ich finde, das ist eben auch schon interessant zu sehen, dass die Leute eben nicht immer nur die guten Gameplays, die sie auf YouTube zeigen, haben, sondern halt eben, ja, zwischendurch verkacken wie jeder. Ich tue jetzt hier noch schnell manuell abspeichern, aber spiele jetzt da schon noch ein Moment weiter. Ja, das wär's gewesen. Wie gesagt, hoffe, euch gefallen zuzuhören und zuzuschauen und wünsche euch noch einen schönen Tag oben, was auch immer. Macht's gut, ciao zusammen.